Oh mein Gott, das ist ja genau das Gleiche. Jo, liebe Leute, ich bin Desi und willkommen zu einem neuen Video. Der heutige Notification-Shoutout geht an Alina Wilde, Lia Ki und an Prinzessin Peach. Danke, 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 dass ihr die Glocke aktiviert habt. Wenn ihr in meinem nächsten Video vorkommen möchtet, einfach Abonnent von mir sein, die Glocke daneben aktivieren und dann einen Kommentar lassen mit dem Hashtag Glocke aktiv. Okay, Leute, man glaubt es kaum, aber es ist wieder soweit. Zwar gibt's jetzt... Oh, ich hab mich auf leise gemacht. Und zwar ist es Zeit für ein neues Songs, die gleich klingen. Ey! Vor allem das Ding ist, dass ihr mir alle so viele Nachrichten auf allen möglichen Plattformen geschrieben habt, wo ihr Songs gefunden habt, die gleich klingen. Das Problem ist nur, entweder ich hab's schon in einer meiner 6 Teile da mit reingebracht oder ich habe einfach den Überblick verloren. Das ist einfach so viel, dass ich gar nicht weiß, wo ich anfangen soll, wo ich aufhören soll. Aber der liebe Privasi auf Instagram hat mir eine Liste zusammengestellt mit sehr vielen Songs, die anscheinend gleich klingen. Und ich habe zwar ein paar von denen in meinen älteren Videos schon gehabt, aber ein paar eben auch noch nicht. Und da dachte ich, okay, weißt du was? Dann checken wir die mal aus, fangen wir mal damit an und gucken, wo uns dieses Video hinführt. Das erste ist von Chris Brown, Yeah, dreimal. Yeah, 3 times. Ich weiß nicht, wie der Song heißt. Hey, it's Chris Brown. Sie klingen wie Calvin Harris, I'm Not Alone. Ich bin gespannt. Auf jeden Fall! Es war auf jeden Fall eine krasse Ähnlichkeit. Alter! Das ist halt identisch. Krasser Scheiß! Cry For You von September soll klingen wie Somebody To Love von Justin Bieber. Ich kenne Cry For You, glaube ich, nicht. Ich weiß nicht, ob ich den Song kenne. Ah, oh, der Song! Okay, ich bin mega gespannt. Ich kann mir gar nicht vorstellen, dass das Justin Bieber-Lied auch so klingt. Okay, wir werden sehen, wir werden sehen. Nee! Es klingt sehr ähnlich auf jeden Fall. Dieses... Die Melodie vom Beat und dann dieses... Das klingt krass ähnlich. Der Rest ist aber dafür, muss ich sagen, schon anders. Ich dachte auch gerade, dass er jetzt einfach so in der Melodie weiter singt. Das hätte mich krass schockiert einfach. Okay, der nächste Song ist... You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. Das soll wie Runner von Anthony Russo klingen. Ich kenne den Song nicht, deswegen bin ich sehr gespannt. Also auf jeden! Oh mein Gott, das ist ja genau das Gleiche! Hä? Yo, yo, Russo, where the hell you been? Called you like 3 times. Hä? Nein, das ist genau das Gleiche. Da haben die einfach den gleichen Sample benutzt und ich dachte, das ist irgendwie so von Marshmello, was richtig geil produziert ist, aber eigentlich ist es einfach ein Sample, was benutzt wurde. Dann soll We Don't Talk Anymore von Charlie Puth. Soll wie, und jetzt den Namen kann ich nicht aussprechen, Chung Ta Kong Twok We Niao. Soll wie das klingen. Die Melodie klingt einfach genau gleich. Ich habe auch das Gefühl, er sagt auch einfach, we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Dann ist hier noch ein Beispiel, was ich aber bereits schon kenne. Für die Leute unter euch, die das nicht wussten, ganz interessant. Aber ich glaube, dass viele, die irgendwie so Oldschool-Hip-Hop gehört haben, das eigentlich schon wissen. Und zwar das Anaconda von Nicki Minaj. Look at her butt.
Also eigentlich wurde alles übernommen von diesem Oldschool-Song von Sir Mix-a-Lot. Oh my god, Becky, look at her butt. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Yeah, when a girl walks in with an itty bitty. Ja, beide Lieder finde ich ultra nice auf jeden Fall. Der nächste Song, den ich heute für euch habe, ist einmal von French Montana, Unforgettable. Das soll nämlich wie She Loves Control von Camila Cabello klingen. So, irgendwann kriege ich den Namen noch hin, Alter. Oh, ich höre jetzt schon die Ähnlichkeit. Ja, Mann. Das ist echt ähnlich. Und da ist noch ein wichtiges Beispiel mit drin, was ich auch schon bereits wusste, aber denke, ja, das kann man ja mal mit reinbringen bei Songs, die gleich klingen, für die, die es nicht wussten. Und zwar Pony, Good Old Pony von Genuine. Ich weiß nicht, wie man es ausspricht. Und zwar klingt das wie Jump von Rihanna, aber Rihanna hat das zu 100.000% bewusst übernommen. Aber das finde ich mega geil, dass sie das übernommen hat. Ich finde auch die Umsetzung von dem Song mega fett. If you want it, let's do it. Ride it, my pony. Beste, okay. Okay, das war's auch mit Songs, die gleich klingen. Wenn ihr weitere Songs, die gleich klingen habt, dann schreibt sie hier unten rein in die Kommentare. Vergesst aber nicht, erst meine ganzen 7 Teile durchzugucken, weil voll oft schreiben mir Leute eben schon Songs, die ich schon in anderen Videos hatte. Das heißt, checkt auf jeden Fall, ich habe für euch eine Songs, die gleich klingen Playlist. Da könnt ihr unten einfach alle Teile anschauen, könnt sie einfach binge-watchen wie eine gute alte Netflix-Serie. Ansonsten, wenn ihr neue Songs habt, also Songs, die jetzt rausgekommen sind und gleich klingen, dann haut sie mir in die Kommentare hin. Dann kann ich auch bald wieder meinen Songs, die gleich klingen, machen. Und ansonsten, wenn euch das Video gefallen hat, vergesst nicht ein Abo und ein Like da zu lassen. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Okay, mach's gut. Tschüss.